So, mal schauen, was hier los ist. Aber mehr kannst du uns ruhig noch geben hier. Das sieht schon besser aus. Action Games. Nummer 12. Wir nehmen die 85. Dann machen wir mal hier ein paar Drehungen. Los geht's. Ja, nicht dabei. Das war aber eine schwache Nummer. Und wir drehen mal hier eine Runde. 2 € Einsatz. Schon mal kaputt. Nicht vernünftig drin hier. Spielwechsel. So, dann gibt es hier noch eine kleine Handvoll Drehung. Los. Mensch, so viele Siemer da drin, da muss aber zusammenpassen. Eieieiei.
vernünftig hier. Volle Packung. Nichts zu holen, ey. Knauserkopf. Einmal nix. Schade, schade. Dann drehen wir mal hier eine Runde. 40 € hätten wir. Mal sehen, wie lange. Fünf Stück. Oh, Alter. Liegt der Jacke drin. Oh, das ist Nummer 5. Aha. Jetzt aber ein bisschen mehr, ne? Ein Knauserkopf. Kleine Steigerung hätten wir schon mal. 14. Ja, das schafft alles nicht. Jawohl. Dann nehmen wir die 180. Bevor wir ja nicht haben. Mit 40 € angefangen. Damit können wir leben. Ja, das Zeug. Und heute wollen wir mal gucken, ob wir so voll mit Früchte mal ackern können. Los! Kaputt, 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 kaputt. Ein Action Game, 2.
Rüber mit dir, los. Jawohl. Würfel zurück. Leider nur ein Honig. Funzt nicht. So, weiter zum nächsten Spiel. So, mal gucken, was hier abgeht. So, wir starten mit 190. Los, hau die 7 dann raus. Zwei. Aber wenig versteckt hier. Bringt nichts. Oh. Traube. Da wollte er nicht rüber. Dafür jetzt Zitronen. Kleiner Mal. Oh, wieder nicht. Oh, übel. Gut, ich habe genug gesehen. Spielwechsel. Reicht. Dann schauen wir doch mal, was wir hier ergattern können. Was? Noch einer? Komm. Schade. Ah, nächstes Mal ruhig ein bisschen großzügiger, ne? Und heute jetzt mal eine Runde Triple Flame. 10 Linien und hier gehen wir mal 20 los. Was Höheres.
Laden zu. €6,60. Oh. Oh. Schieben wir noch einen hinterher. Nee, aber noch ein paar Pflaumen gibt es. Wir nehmen die Kohl. Aber noch ein Flämmchen. €52 dazu. Dann nehmen wir mal hier noch einen drauf. Nächster. Oh, einmal nix. Schaltet mehr drin hier. Dann gucken wir uns mal noch ein anderes Spielchen an. Dann drehen wir noch mal hier eine Runde. Los geht's. Richtig unspendabel hier. Wahnsinn. Oh, was macht eine 7 draus? Ach. 36. Okay. Daneben. Boah, reicht mir schon wieder. Spielwechsel. Dann hauen wir mal hier ein paar Runden raus. Amutep ist dran. Los geht's. Aha.
nicht schlecht. Gerne mehr davon. 31,60 haben wir schon mal am Pott. Los, nochmal. Aha. Alter. Oh, schade. Eieieiei. 100, immerhin. Immer. Oh, einmal kaputt. Wieder von vorn. Auch nicht. Wieder kaputt. Gut, Spielwechsel.